Sali zäme, mir sind heute da mit der Schwiiz ì de Migros d'beschte Schnitzelbrot, wo es gibt, Tartarsauce mit Energie. Also, wir gehen jetzt das Schnitzelbrot testen, das wir letztes Mal bei 20 Minuten gesehen haben. Wir gehen die heimbringen. Hey, was läuft? Ja, ganz gut. Wir gehen jetzt Schnitzelbrot essen, bringen heim. Warum Schnitzelbrot und warum Energy Drink? Wegen das ist so gut, die Kombi. Kannst halt einfach trinken. Ist einfach perfekt, gute Kombi. Das ist das berühmte Schnitzelbrot, Chicken. Nimmst immer zwei, oder was? Nimm so viel du willst. Also der Energy Drink, okay. So, günstig. Günstig jetzt Mittag. Jetzt höckeln wir irgendwo hin und fressen das Zeug. Ja. Wir gehen jetzt am See das essen. Er hat mir vorher noch kurz gesagt, es hat manchmal Knorpel drin. Wann hast du den letzten Knorpel drin gehabt? Boah, schon lang. Das ist mega lang. Bevor wir essen, es gibt noch einen Trick, zum das so umdrehen wegen der Soße. So, Ja. Jawohl. Warum umdrehen überhaupt? Ja, wegen der Soße ist so auf eine Stelle und wegen dem Umdrehen ist es so überall. Ah, okay, ist überall verteilt. Schau mal, schön, jawohl. Du musst noch einen Schluck vom Energy nehmen, nach dem Biss, Voll. Wegen der Kombi. Jetzt spüre ich den Geschmack, jetzt verstehe ich den jungen Schnaufer da. Es ist besser, du nimmst einen Biss. Dann kippst du ein bisschen Energy rein, jawohl. In den Kommentaren haben viele Leute geschrieben, du sagst ein Talahund. Was sagst du dazu? Ja, ich bin keiner, aber die essen alle Talahunds. Ist mir aufgefallen, viele haben geschrieben, du kannst nicht richtig Deutsch und so weiter. Aber ich habe das nicht gemerkt. Ja. Was sagst du dazu, dass sie das sagen? Ja, ich weiß auch nicht, die können selber nicht Deutsch. Ja, die haben wirklich teilweise Schreibfehler gehabt. Also, jetzt haben wir Schnitzelbrot getestet. Nächstes Mal gehen wir einen Kebab testen. Beim Zeki Döner ist gut, auf meinen Nacken. Danke. Gehen wir heimbringen. I de Migros hat's die beste Schnitzelbrot, wo es gibt, Tartarsauce mit Energy.